Weißt du, wenn du diese Glücksexplosionen mal erlebst und du mit deinem Körper manifestierst, wenn du siehst, wie diese Scheiben in dir sich verändern und sich ausrichten und aussenden und du bist einfach immer im Flow, in Bewegung. Es ist einfach ein geiles Leben und ich wünsche das einfach jedem Menschen von Herzen. Ihr seht ja die Vorher-Nachher-Bilder bei ganz vielen Menschen, die Grace Integrity schon gemacht haben, weil das Licht plötzlich wieder durch jede Zelle strömt und leuchtet.